Die Schwangerschaft ist eine einzigartige Zeit für jedes Paar. Die Mama hat natürlich eine sehr intensive Verbindung zum Baby, aber auch der Papa möchte seinem Baby so nah wie möglich sein. Zum Glück gibt es den Angel Sounds Fetaldoppler. So können Sie zusammen die Schwangerschaft noch intensiver erleben. Lauschen Sie gemeinsam dem kleinen, pochenden Herzen Ihres ungeborenen Babys. Zu Hause, in Ihrer gewohnten, ruhigen Umgebung, ganz ohne Stress und Aufregung. Und genießen Sie ganz entspannt das unbeschreibliche Gefühl, nicht nur die Bewegungen Ihres Babys zu spüren, sondern auch den Herzschlag zu hören. Diese ganz besonderen Momente können Sie schon ab der 12. Schwangerschaftswoche zusammen mit Ihrem Partner, Ihren Freunden und Ihrer Familie erleben. Angel Sounds. Lauschen Sie dem Herzschlag Ihres Babys. Einfache Anwendung, viel Freude, schon ab der 12. Schwangerschaftswoche. Für weitere Informationen besuchen Sie die Angel Sounds Webseite www.angelsounds.de.